oder den Buru-Traditionen. Sie gehen ihren eigenen Weg. Sie kämpfen ums Überleben. Schließe dich ihnen an, lerne von ihnen. Vielleicht hast du sogar Spaß dabei. Sie haben viele interessante Verlangen. Oh, Schwester, ich habe gesehen, wie du dich in ihren Tavernen amüsierst. Keine Scham, das nächste Mal bin ich dabei. Und nun lass uns dem Rhythmus der Straße folgen. Hier, die Männer dort sprachen kürzlich von dem Mörder, den wir suchen. Wir werden draußen warten. Wir wollen den Gestank der Pailangi meiden. Dann bleibt mehr für mich. Gestank der Pailangi. Warum muss mein Volk so stur sein? Kleiner Mann, sag mir, wo finde ich den Schlitzer vom Bluthafen? Wer fragt? Ich bin Ilaui, Verkünderin der Wahrheit Nagakaburos, Champion der Buru. Ha, aber sicher, meine Liebe. Und ich bin der Flusskönig, Tam Kench. Mach die Fliege, du störst. Vielleicht ändert eine Demonstration meiner Stärke deine Meinung. Tut mir leid, ich leg mich nicht mit seltsamen Frauen in Tavernen an. Also bist du unwürdig? Oder nur verängstigt? Siehst du dieses Schwert? Es hat hunderte Männer getötet, die meisten größer als du. Warum gehst du nicht nach Hause? Ich hatte mehr von dir erwartet. Thank you.
Bist du würdig? Das überlebst du nicht! Sei motiviert, sei fröhlich, sei wild! Mehr hast du nicht drauf? Es fing gerade an, Spaß zu machen. Der Schlitzer vom Bluthafen. Raus damit! Niemand, den ich kenne, hat ihn gesehen. Angeblich schleicht er in den Gassen um die Tunnel herum. Man sagt, er wäre nicht lebendig. Nicht wirklich. Nicht lebendig? Seine Haut ist wie die eines Toten. Kalt. Und seine Augen sind leer, wie ein Leichnam aus dem Meer. Eine Kreatur zwischen Leben und Tod. Eine Beleidigung der Göttin. Er hat eine Vorliebe für Kapitäne. Finde einen Kapitän und der Schlitzer wird nicht weit sein. Danke, kleiner Mann. Hey, willst du noch bleiben? Ich habe noch nie was mit einer Priesterin getrunken. Du bist zu leicht klein zu kriegen. Wir hörten den Lärm. Meine neuen Pailangi-Freunde wollten nur die Tradition der Buru kennenlernen. Durchsuchen wir die Tunnel in der Nähe.
Wir hören niemals auf. Wir hören niemals auf. Noch ein toter Narr. Die Göttin wird stolz sein. Ich erteile meine Lektionen stets mit der Faust.